Der war gut. Ja. Müssen Sie sagen, hier, was Sie haben, das schreiben wir noch in Radeburg. Naja, in Radeburg ist ja noch schlimmer, da waren ja bloß noch 2 Stunden noch ein Zurinder. Ja, das ist vor allen Dingen, dass man geritten hat. Nee, Also du kannst 3 nicht Stunden noch. später wieder. Nee.